Buam, wie schaut 'n aus? Mag keiner geh? Einer klopft immer noch. Pass auf. Zum Abraime, glaub ich, gibt nix mehr, oder? Außer ein paar Kräuter, scheiß drauf. Kann ich sie behalten. Okay, Leut, dann tät ich sagen, wart einmal. Eine Kiste, schön. Ja gut. Auch wenn's grad Klump is. Ich tät mal sagen, wir düsen zurück in die Burg. Da sind wir fertig. Kriegen noch eine reiche Belohnung. Mal schauen, wie reich die ausfällt. Pass auf, da ist der Turm. Warte mal, da hinten sind wir. Oh Gott. Ein Blutfliegennest. Vielleicht sollte ich öfters mal meine Magie setzen. Hey, wer grunzt denn da so? Kann doch grad ein Lurker sein. Ein Brennender. Moment, jetzt geht's. Hat ein bissel Ladehemmung gehabt. Weil auf der Pip wollte noch was. Schau an, er lebt noch. Überrascht dich das? Ein wenig ja. Aber unser Baron hat uns schon von deinen Heldentaten berichtet. Wenn das mal alles so stimmt. Was soll das heißen? Nichts, nichts. Schon gut. Das will ich auch meinen. Großmaul. Was? Nichts. Zweifelt er an meinen Heldentaten? Nee, gut. So, mach ich halt den Pip einen Pip. Und ich glaub, wenn wir da fertig sind, können wir aufbrechen nach Tushu. Da erwarten mich dann neue Abenteuer. Der Norman. Der Velgard. Hast du mein Skizzenbuch? Ja, Mann, selbstverständlich. Ja, aber für den Zustand bin ich nicht verantwortlich. Bei meinem Amboss! Was ist das für ein Gestank? Wie ist das passiert, Bursche? Das willst du nicht wissen, glaub mir. Ist es jetzt nutzlos? Mal schauen. Eine Schande. Das meiste ist hin. Aber hier, das kann ich dir beibringen. Dann wollen wir mal, aber mach besser schnell. Die Klinge des Schwertmagiers. Aha, taugt die was? Wie steht es bei dir? Unser Lord ist wieder in der Burg. Adanos sei Dank. Adanos sei Dank? Er dankt mir. Ich würde mir gern deine Waren. Pass auf. Streitaxt. Barbarenschwert, weg damit. Neun Stück, raus damit. Brauchen wir auch nicht. Der Boss, von dem hab ich zwei. Der kalte Hass, den brauch ich auch nimmer. 40 is er wert, mehr nicht. Eine Schande. Eine Sturger Gelehrtenrobe. Warte mal. Bei der Rüstung. Do wär's awwer e Klump. Ja, Mann, hau mol e bissel was weg do. Leowens Ring. Braucht den noch ener? Ich net. Schwere Lederkluft. Ja gut, gelangt scho. Bissel was hammer verdient, gell? Sieh an. Sieh an, ich bin's, der Held. Hast du das Teichkraut? Hier, ich habe eine frische Lieferung Teichkraut für dich. Lass sehen. Ja, das ist es. Die Verwundeten werden sich freuen. Dann gib es ihnen. Danke. Hier, dieses Rezept habe ich für dich aufgeschrieben. Ich habe es von meiner Großmutter. Das Rezept von ihrer Großmutter. Zum Glück war's net die Unterhosen von der Großmutter. Gavan ist in Sicherheit. Ich habe davon gehört. Wir alle sind sehr froh, dass unser Herr unversehrt ist. Sein Stolz dürfte allerdings etwas angekratzt sein. Das wird heilen. Okay, Leit, abkassiert hammer, gell? Aufgestiegen simmer aa. Und dann gehn mer jetzt. So, mit Präzision. Eine ruhige Hand. Leit, das muss lange. Pass auf, meine Rüstung. Armschienen des Dickichts. Der Talisman von Erhak. Wobei, so gut is er gar net. Der Uchiwahu-Talisman. Scheiß drauf, geh du einer. Lord Kavan, ich bin's. Der berühmt-berüchtigte Abkassierer. Sei mir gegrüßt. Was war's denn hier noch? Du hast unseren Baron gerettet. Wir alle danken dir. Ihr müsst mir nicht danken. Dass ich Lord Gavan gerettet habe, war doch selbstverständlich. Wäre es aber nicht für jeden gewesen, mein Freund. Und nicht jeder wäre dazu in der Lage gewesen. Aber gilt aa, umsonst is nix. Hast du meine Männer befreit? Deine Männer sind auf dem Weg nach Hause. Dich hat Adanos geschickt. Ein Retter in der Not. Ich helfe gern, aber jetzt brauche ich deine Hilfe. Ganz Argan steht tief in deiner Schuld. Du hast einen Wunsch? Sage ihn frei heraus, ich werde ihn erfüllen. Ich bin auf der Suche nach einem verschollenen Tempel und ich habe gehört, dass es hier auf der Burg ein Archiv mit alten Karten gibt. Vielleicht finde ich dort einen Hinweis auf die Lage des Tempels. Du willst unser Archiv besichtigen? Was für ein weiser und bescheidener Wunsch für einen Mann deines Alters. Er sei dir gewährt. Geh einfach in den Keller unserer Burg. Dort findest du den Eingang zum Archiv. Hier ist der Schlüssel. Danke. Ich habe zu danken. Komm noch einmal zu mir, wenn du in unserem Archiv gewesen bist. Ich brenne vor Neugier, ob wir dir bei deiner Suche helfen konnten. Pass auf, jetzt hab ich ein Bastardschwert erhalten. Oh Gott, das letzte Klump. Dieser Lord Kavan. Der hat mir übers Ohr gehaut. Ja, was ist da drin? Sein Schlafzimmer. Sein Schlafzimmer teilt er net. Okay, Leit, auf ins Archiv. Das ist ein Archiv. Die fünf Bierl da drin. Oh Gott, schon wieder der letzte Witz. Mana-Tränke. Hätt ich mal eine Riesenbibliothek. Die alte Karte von Argan. Ja, Mann. War net leicht, die Quest. Ja, Mann, gelernt hab ich viel, gell, aber braue du ich nix. Denen da oben macht das wohl Spaß. Was schimpft der? Wenigstens freut sich das Gemüse. Ja, pass auf, Agan. Scheiß Regen! Sei mir gegrüßt. Ah, da bist du ja wieder. Hast du etwas gefunden, das dir bei deiner Suche nach dem Tempel hilft? Ich habe eine alte Karte gefunden, auf der tatsächlich ein Tempel im Weißaugengebirge eingezeichnet ist. Aber die Karte enthält keinen Hinweis, wie man zu dem Tempel gelangt. Nun, vielleicht kann ich dir weiterhelfen. Mich haben vor ein paar Wochen zwei Magier aus Tushu aufgesucht, die dasselbe Anliegen hatten wie du. Wer waren diese Magier? Ich kann mich leider nicht mehr an ihre Namen erinnern, aber sie waren im Auftrag der Bruderschaft unterwegs. In Tushu kann man dir sicher sagen, wer sie waren. Dann werde ich nach Tushu gehen. Ich dachte mir schon, dass du diesen Weg einschlagen würdest. Deshalb habe ich Giltor befohlen, diese Schriftrolle bereitzustellen. Denn du musst wissen, der Weg nach Tushu wurde während des Erdbebens von einer Gerölllawine verschüttet. Diese Schriftrolle enthält einen Zauber, der Steine in Bewegung versetzt. Ich wollte mit ihrer Hilfe den Weg nach Tushu räumen, doch nun gebe ich sie dir. Hätt en Kopierer, könnt das kopieren. Meine Wäsche! Der Doran, weißt du was? Ja, jetzt hätt ich mir eigentlich erhofft, dass ich noch eine bessere Rüstung krieg, aber scheinbar gibt's sowas nix. Das war's ja dann doch net wert. Ja, pass auf, es pisst, das heißt, wir gehen nach Tushu. Aber wenn's geht, e bissel geschwind. Scheiße, der will zu viel sprinten. Und ist bei dem Sauwetter. Ja, pass auf, Tushu. Da muss ich doch hinten über die Brück, oder? Du, sag einmal. Ein Pfeil. 30 % mehr Schaden. Wie schaut's denn aus? Kann ich die Pfeile wechseln? Wobei, im Grunde is wurscht, gell? Ich prügel mich lieber. Vielleicht hätt ich den Lord Gawain um en Regenschirm bitten sollen. Dann wär ich net ganz so nass. Oh, da vorn liegen die Kadaver, gell? So, wie schaut's denn aus? Da vorn is die Brück. Und da müssen wir links abbiegen, glaub ich. Um nach Tushu zu kommen. Ey, was is denn da los? Was hab dann ich für Waffen? En Kriegshammer. Könnt den haben. Eine Flammenkeule. Ja, treib der doch her, schlaft im Gebüsch drin. Da faulen die Kadaver weiter. Okay, Leit, nach Toshu. Wenn ich mich recht erinnert, da hinten rundum. Ich weiß net, der Melloc. Schaut da nochmal vorbei, net, oder? Scheiß drauf. Der quatscht mir zu viel. Was haben wir da? Schamane. So, er brennt noch. Ganz fröhlich. Pass auf, was sucht denn da? Das sind die Steine. Warte mal. Da was versteckt? Net, oder? Ein riesiges Areal, aber schaut so aus, gell? Ja, pass auf. Der hat gesagt, mit einer Spruchrolle kann ich die Steine auf die Seite rammen. So. Hört das? Um Gottes Willen. Steingolem. Ja, und jetzt? Hey, ihr da, ha? Spielen wir Baseball? So, mal, um Gottes Willen. Ein harter Bruder. Au. Immer auf den gleichen haxen. Kohle und Obsidian. Ja, schau das an. Der Baum. Der Baum vom Tushu. Da hat nämlich schon der Letzte gesprochen. Und der Baum befindet sich im Sumpfgebiet, gell? Das heißt, es wird ein bissel sumpfig werden. Aber mit meiner Flinte in der Tasche geht das schon.